Mit meinen Tieren werde ich mir sicherlich auch noch was einfallen lassen müssen jetzt die nächsten Tage. Bin gestochen worden von einer Art Hornisse. Hallo und herzlich willkommen auf meinem Kanal Landlustisan. Vadikap Pipi, Vadikap Tukon. In meinem heutigen Video möchte ich euch einfach ein bisschen mit auf die Farm nehmen. Ich möchte, dass ihr mich dorthin einfach gern wieder begleitet. Aber ich werde nicht lange rumquatschen, würde einfach sagen, schaut einfach, was euch da an dem heutigen Tag erwartet. Und jetzt wünsche ich euch ganz viel Spaß mit dem Video. Bin hier angerückt mit noch einer Person, und zwar mit dem Schwiegervater vom Neffen. Wir wollen heute hier ein bisschen Unkraut schneiden. Wir haben jetzt, glaube ich, seit 3-4 Wochen keinen Regen gehabt. Somit habe ich mir einfach überlegt, dass wir jetzt heute hier mal ein bisschen Unkraut schneiden. Im Fall, denn der nächste Regen kommt, das Unkraut dann erstmal wieder ein bisschen weg ist. Ich werde in dem Zug auch die Blätter von den Kokosnusspalmen beschneiden und wir haben uns dann entschlossen, wir werden um die Kokosnusspalmen erstmal nicht mit der Motorsense das Unkraut schneiden, sondern das Unkraut hält sich da eigentlich in Grenzen. Das heißt, wir werden dort einfach das hohe Gras, was da wächst, einfach von Hand rausreißen, komplett mit der Wurzel, weil wir einfach der Meinung sind, dann haben wir erstmal ein paar Monate Ruhe, weil der Regen wird jetzt erstmal eine Weile ausbleiben. Ich zeige euch den Schwiegervater vom Neffen dann auch mal noch, wie er arbeitet. Der ist jetzt gerade schon, ich weiß nicht, ob ihr es hört, im Hintergrund mit der Motorsense unterwegs. Ihr kennt ihn auch schon, er hat ja bei uns den Bambus entfernt gehabt. Wenn ihr das nicht gesehen habt, dann verlinke ich euch das oben einfach mal. Und eben mit ihm bin ich heute zusammen hier und dann wollen wir ein bisschen zusammen hier arbeiten. Ja, der Schwiegervater vom Neffen, mit dem habe ich das abgemacht gehabt, dass er mir hilft. Er ist dann auch natürlich gekommen, aber ich dachte mir eigentlich, er macht es hier alleine und ich kann zu Hause die Fliesen weiter reinigen. Aber er hat mir dann gesagt, er hat sich das anders vorgestellt. Er hat dann niemand hier. Er hat mich dann gefragt, ob ich nicht mit ihm zusammenkomme. Und ja, deswegen habe ich mich dann einfach entschieden, okay, dann gehe ich einfach mit ihm mit. Ich verstehe das, dann ist er auch nicht so alleine und arbeitet sich ja auch schöner, wenn man denn hier zu zweit ist. Und deswegen werde ich jetzt heute dann hier einfach mit ihm ein bisschen zusammen uns dem Unkraut annehmen und den Kokosnusspalmen. Wenn ich dann die ganzen Kokosnusspalmen alles durch habe, dann will ich auch die Kokosnusspalmen schön wieder mit Stroh bedecken. Also außenrum, dass falls es dann regnet oder einfach auch, dass das Unkraut nicht mehr so schnell kommt wie hier jetzt. Ich denke, dem Günther wird es gefallen, wenn er sieht, dass ich mich endlich auch mal wieder den Kokosnusspalmen widme. Ja, so werde ich das jetzt weitermachen. Habe mich dazu entschlossen, dass ich die Blätter von den Kokosnusspalmen jetzt nicht mehr außen rumlege, weil ja, da hat der Günther einfach recht. Das ist einfach, da kann sich alles Mögliche drin sammeln und dann lege ich da lieber Stroh hin, dann habe ich einen besseren Effekt, meiner Meinung nach. Heute ist auch mal wieder natürlich eine brütende Hitze. Wir hatten jetzt eigentlich tagelang eigentlich angenehmes Wetter. In der Nacht oft relativ kalt, also so um die 14, 15, 16 Grad. Am Tag waren es dann, sage ich mal, so im Höchstfall mal 30 Grad, war immer so zwischen, sage ich mal, 28 und 30 Grad. Jetzt steigen die Temperaturen schon wieder. Ich wäre eigentlich dankbar gewesen, die Temperaturen bleiben ein bisschen im Keller.
Ist auch nachts natürlich angenehmer zum Schlafen und am Tag natürlich angenehmer zum Arbeiten. Jetzt ist es natürlich schon wieder abartig heiß. Ich musste aber den Mittag wählen, weil der Schwiegervater vom Neffen am Morgen beschäftigt war, um Kautschuk zu verkaufen. Also er hat dort geholfen bei einem Freund von uns. Somit musste ich auf den Mittag ausweichen, halt in der brütenden Hitze mal wieder, aber das kann man nicht ändern, das kann ich mir auch nicht raussuchen. Ich musste es einfach nutzen, wenn er Zeit hat, habe ich mir die Zeit einfach genommen, ihm hier zu helfen, weil ansonsten hätte ich halt zu Hause eben meine Fliesen weiter gereinigt oder sonst irgendwas zu Hause gemacht. Jetzt bin ich halt heute hier. Aber ich denke, ich habe jetzt die erste Linie hinter mir mit den Kokosnusspalmen. Ich hoffe, wenn Günther das sieht, er ist zufrieden mit mir. Ich habe da mittlerweile einfach meine eigene Meinung oder meine eigene Theorie oder mein eigenes Wissen mir angeeignet, beziehungsweise mit Hilfe vom Günther. Viele Leute sagen ja immer, die Blätter ist besser, wenn die von alleine abfallen. Ich halte mich daran jetzt nicht mehr. Die Blätter kommen weg, sodass man schön laufen kann. Die haben in der Mitte noch genug grüne Blätter. Die Kokosnusspalmen werden deswegen nicht schneller oder nicht langsamer Kokosnüsse bekommen. Und von daher macht es einfach so, wie ich denke. Ich denke, man sieht es im Hintergrund. Die Kokosnusspalmen haben jetzt in diesem Jahr einen ordentlichen Schuss gemacht. Also so schlecht kann meine Theorie nicht sein. Oder beziehungsweise im Günther seine Theorie. Aber ich würde sagen, ich mache jetzt kurz eine Pause, trinke einen Schluck und dann geht es zur nächsten Linie und dann nehme ich euch dann auch wieder mit. So, wir sind jetzt geschafft. Ich bin gestochen worden von einer Art Hornisse. Ich kann euch sagen, das tut saumäßig weh. Da mein Kollege, der mir geholfen hat. Wir werden jetzt noch ein kühles Blondes trinken. Ich blende euch auf jeden Fall noch eine Szene ein von dem Nest oder von den Waben, von dem Vieh, wo mich da gestochen hat. Er sagt, das war die Mutter von denen. Wahrscheinlich war die dort noch drin. Blende euch da kurz eine Szene ein, wie mein Stich ausgesehen hat. Ich kann euch sagen, also ich bin schon mal von einer Hornisse gestochen worden und ich kann euch sagen, der Stich, der tut noch mal um einiges mehr weh. Der Arm ist ein bisschen wie taub. Das wird sich, denke ich, dann noch ein bisschen regeln morgen. Mal schauen. Ich werde auf jeden Fall morgen noch weitermachen und nehme euch da auf jeden Fall wieder mit. Ein neuer Tag auf der Farm hier draußen. Ich bin jetzt mit den Kokosnusspalmen durch. Meine Hilfe von gestern, die hat heute keine Zeit mehr gehabt, also er konnte heute nicht mehr kommen. Ist auch egal, das waren jetzt noch 2 Reihen, die ich fertig gemacht habe. Sobald er dann jetzt mal wieder Zeit hat, werden wir dann hier, oder ich fange dann auch eventuell wahrscheinlich auch selber an, hier Stroh wieder um die Kokosnusspalmen zu legen, eventuell noch ein bisschen zu düngen und ein bisschen Salz auszutragen. Mal schauen, das muss ich mir dann noch überlegen. Da werde ich aber auf jeden Fall auch den Wetterbericht im Auge behalten. Ja, des Weiteren steht heute noch auf dem Plan. Ich möchte die 2 neuen Lampen im Hühnerstall noch montieren. Ich möchte noch die Tröpfchenbewässerung an den Durienbäumen, die möchte ich noch abändern. Denn ist gestern aber mir selber beim Unkrautschneiden habe ich ein Wasserrohr beschädigt. Das werde ich auch noch reparieren. Das sind so Kleinigkeiten, die ich heute noch hier gerne erledigen möchte. Wenn ich denn damit heute jetzt dann durch bin, dann kann ich in Ruhe zu Hause wieder ein bisschen was machen. Da steht auch noch ein bisschen was auf dem Plan. Ja, ich würde sagen, ich zeige euch noch kurz die Kokosnusspalmen. Die haben meiner Meinung nach, also wenn ich gerade die da anschaue, die haben so einen wahnsinnigen Schuss gemacht jetzt. Sind so schön gewachsen dieses Jahr. Manche haben zwar immer noch diese komischen Blätter, wobei das schon besser geworden ist. Aber ich habe auch wirklich, ehrlich gesagt, die letzte Zeit gar nicht mehr gedüngt. Ich würde dann sagen, gehen wir zum Hühnerstall. Dort habe ich schon alles vorbereitet. Werde ich jetzt die 2 Solarlampen montieren, weil die alten sind kaputt gegangen. Mittlerweile hier jetzt auf dem Dach.
schauen, ob das alles so klappt, wie ich mir das vorstelle. Ich werde da jetzt einfach die Schrauben verwenden für das Solarpanel vom Alu-Zinkdach. Die Paneelen richtig aus, Richtung Süden. Gestern habt ihr ja mitbekommen, hat mich so eine, ja hier sagt man Dan, ist so eine Art wie so eine Hornisse. Ich hatte ich euch ja gesagt, schon mal einen Hornissenstich. Aber das ist wirklich im Vergleich zu einer Hornisse gar nichts. Bin jetzt heute Morgen aufgewacht. Gestern war ich eigentlich, sage ich mal, relativ schmerzfrei. Es hat nicht mehr wehgetan. Jetzt heute Morgen aufgewacht. Meine Hand ist wie taub. Der Arm schön geschwollen. Blendet euch da sicherlich mal ein Bild von ein. Ja. Aber jetzt wenn man dann ein bisschen arbeitet wieder, dann geht es wieder. Deswegen ist es ganz gut, wenn ich meinen Arm einfach bewege. Dann ist der Schmerz nicht mehr ganz so heftig. Ich werde jetzt eben das Solarpanel hier befestigen. Dann habe ich noch eine Wegbeleuchtung. Da ist mir auch das Solarpanel umgekippt. Wahrscheinlich ist da die Schraube ausgerissen. Das werde ich dann auch noch gleich korrigieren, dass ich da, falls ich mal am Arm komme, dann auch Licht habe. Zeige euch das mal schnell. Da seht ihr, das Panel ist umgekippt. Wahrscheinlich ist da die Schraube ausgerissen. Das werde ich auch noch korrigieren, weil die muss so stehen. Süden haben wir dort. Dann werde ich die wieder ein bisschen ausrichten schön und dann ist natürlich auch riesig. Muss mal schauen, wie ich die noch vernünftiger befestigen kann. Positioniere jetzt noch das andere Solarpanel und dann geht es dann nachher ab in den Hühnerstall rein. Jetzt habt ihr halt ein bisschen Gegacker hier drin. Aber ich denke, das stört euch hier nicht. Das Kabel von der alten Lampe, das ist gerissen oder halt kaputt gegangen. Vielleicht war das auch eine Ratte. Wer weiß das. Ich werde jetzt auf jeden Fall noch die alte Lampe rausnehmen. Bisher war sowieso immer nur eine Lampe hier drin. Und ich habe einen recht guten Kontakt noch jetzt zu einem... Oje, jetzt ist hier schon wieder so eine Dan hier im Hühnerstall. Ich hoffe, dass ich diesmal verschont bleibe. Ist wieder so eine Hornisse hier drin. Diesmal beim Hühnerstall eben. Ja, ich habe eigentlich einen ganz guten Kontakt zu jemandem, der Hühner verkauft, und der hat mir eben gesagt, ich soll die Lampen von 18 bis 22 Uhr brennen lassen. Die Lampen, wo ich gekauft habe, sind auch wieder von JD. Die kann man programmieren. Das heißt, ich werde die so halt einstellen, dass die halt 4 Stunden leuchten. Ich gehe davon aus, dass das Licht hier um 18 Uhr angeht. Ihr könnt ja mal sagen, wo ich das Licht am besten platzieren sollte, oder mittig vom Hühnerstall oder dort, wo sie schlafen, oder ich kenne mich da einfach zu wenig aus. Das hat der nette Herr mir auch nicht gesagt. Der hat eben einfach nur von einer Beleuchtung gesprochen. Ich denke, ich werde das jetzt hier ein bisschen mittiger hängen. Dann könnt ihr ja auch mal schreiben. Der Herr hat mir auch gesagt, dass er seine Hühner auch beschallt mit Musik. Hab mir das ehrlich gesagt auch schon überlegt, weil mir das schon mal jemand gesagt hatte. Aber dann könnt ihr mir ja mal schreiben, mit was für einer Musik. Ich habe gehört, Klassikmusik soll ganz gut sein. Dann muss ich erstmal noch auf die Suche gehen, ob ich vielleicht irgendwo so einen kleinen USB-Player finde. Also die erste Lampe hängt. Ich gehe jetzt rüber in den anderen Hühnerstall und dann machen wir da weiter. Nehmen die auch hier ein. Ich werde die wahrscheinlich noch ein bisschen nach oben binden. Dann haben hier meine Hühner
oder wahrscheinlich nicht die Hühner, aber sind auf jeden Fall, ist die Abtrennung zwischen den 2 Hühnerställen kaputt gegangen. Jetzt sind meine alten und neuen Hühner vereint. Das ist abends jetzt oder morgens dann beim Füttern immer recht schwierig, weil dann natürlich alle hin und her laufen. Ja, da ist die Abtrennung eben zwischen den Ställen, das Gitter, wahrscheinlich ist das auch einfach durchgerostet oder wie auch immer. Auf jeden Fall spazieren sie jetzt fröhlich hin und her. Da seht ihr jetzt das Gitter und seht ihr ja, die Damen laufen hin und her von Stall zu Stall. Das ist natürlich am Abend dann immer ein Spektakel, wenn ich komme zum Füttern. Und dann hier, jetzt sind es glaube ich noch, mittlerweile, mir ist leider auch wieder ein Huhn verstorben. Wahrscheinlich auch durch einen Tausendfüßlern, giftigen oder Skorpion, wie auch immer. Jetzt sind es glaube ich noch 56 Damen. Wenn die dann natürlich alle auf mir rumhämmern. Aber trotzdem, ihr habt eine Freude an den Damen. Würde ich sagen, gehe ich noch mal raus und dann programmiere ich schnell die Lampen. Die Lampen sind montiert, seht ihr. Und dann haben meine Damen jetzt am Abend dann auch eine schöne Beleuchtung. Und wie gesagt, schreibt einfach mal in die Kommentare, wenn ihr eine Idee habt. Vielleicht weiß der ein oder andere auch einen guten USB-Player oder halt USB-Player, der, sage ich mal, über Akkubetrieb einfach nur aufgeladen werden kann, einfach ein paar Tage spielen kann. Das wäre mir natürlich am liebsten. Und dann schreibt einfach mal in die Kommentare, habt ihr da vielleicht eine Idee? Kennt ihr da einen guten Media-Player? Und schreibt auch mal gerne in die Kommentare, was für Musik ihr den Damen vorspielen würdet. Die Lampen habe ich jetzt mal programmiert, also die kann man farblich einstellen, die kann man einstellen auf die Dauer, auf die Brenndauer, also so lange wie die brennen sollen oder leuchten sollen. Ich habe die jetzt mal in Rot eingestellt. Ich hatte die letzte auch in Rot. Ich denke, das ist okay. Ich kann keine 4 Stunden anwählen. Ich kann 3, 5 und 8 Stunden auswählen. Ich habe jetzt die 5 Stunden angewählt. Bin gespannt. Mal schauen, ob ich mir irgendwann mal den Spaß mache, da rausfahre und schau, ob die Lampen noch leuchten oder nicht. Das muss ich mir dann mal noch überlegen, ob ich mir das mal anschaue. Hoffe jetzt natürlich, dass meine Hühner da vielleicht ein paar mehr Eier legen. Ihr könnt ja mal in die Kommentare schreiben, was das bewirkt oder was das bringt, wenn ich den Stall in der Nacht oder nach Dämmerung noch ein bisschen beleuchte. Ich habe mal gehört, das soll die Legeleistung der Eier noch ein bisschen erhöhen. Bin gespannt, ob das jetzt wieder so ist, ob das was bringt. Habe ja jetzt Erfahrung, wie viele Eier das tagtäglich sind und dann bin ich mal gespannt. Habe jetzt aber auf jeden Fall alles eingestellt und somit können meine Hühner heute Abend eine kleine Party feiern. Guess I'm just too scared to settle down. There'd be many nights I got too high and almost left town. But there's something about you I like. Mit meinen Tieren werde ich mir sicherlich auch noch was einfallen lassen müssen jetzt die nächsten Tage. Beziehungsweise ich habe schon drüber nachgedacht. Ich werde da sicherlich was in Zukunft ändern müssen. Ihr wisst ja, das mit den Schweinen, das hatte ich euch ja erzählt, dass mir da selber nicht mehr so wohl ist. Auch meiner Familie da auch nicht mehr so wohl ist dabei, da die mich hin und wieder versuchen einfach zu beißen. Da gab es einen Kommentar, dass ich mich da einfach durchsetzen soll, der Ranghöhere sein soll. Das habe ich lange versucht, aber das sind einfach Wildschweine, die kann man nicht kontrollieren. Das sagen auch die Leute hier. Das kann mal gut gehen, mal nicht gut gehen. Ja, das ist einfach unberechenbar. Und von daher habe ich mich jetzt einfach dazu entschlossen. Die Schweine, die werden Richtung Ende Jahr, werden die dann im Kochtopf landen oder bei mir im Gefrierschrank. Ich werde mich von den beiden trennen, nicht mehr so viel Sorgen um mich selber machen. Werde dann da sicherlich bei den Hühnern nochmal aufstocken. Die letzten Tage muss ich einfach feststellen, dass es mittlerweile sehr, sehr viele Leute hier im Dorf gibt, die gern Eier von mir möchten, Hühnereier von mir möchten. Ich kann die Leute im Moment aktuell gar nicht mehr so bedienen, weil das einfach zu wenig Eier sind, die ich habe. Und die Nachfrage wird aber immer größer. Dann sind mir natürlich auch ein paar Tiere weggestorben. Deswegen werde ich da sicherlich Hühner nachlegen, werde mir da sicherlich wahrscheinlich nochmal 20 dazu kaufen, vielleicht auch 30, das muss ich jetzt mal dann noch überlegen. Ich werde dann erstmal alle Hühner
Platz ist genug. Das habt ihr ja, denke ich, auch mal gesehen. Der Hühnerstall ist, oder die beiden Ställe sind groß genug. Ich werde dann die Hühner jetzt einfach alle, sag ich mal, die älteren Hühner und die neueren Hühner, die ich da jetzt noch habe, die werde ich alle in einen Stall packen. Die vertragen sich soweit ganz gut. Das funktioniert jetzt mittlerweile. Da sind zwar hin und wieder ein paar kleine Machtkämpfe, was ich so sehe, aber das hat sich jetzt auch ein bisschen eingespielt. Von daher werde ich die Hühner dann einfach in einen Stall jetzt setzen, werde dann den Stall, den anderen wieder so weit verschließen, dass die nicht mehr in den anderen Stall können und werde dann neue Hühner bestellen und werde dort dann die neuen Hühner sich erstmal akklimatisieren lassen. Ja, werde dann vielleicht auch wieder ein bisschen teilen, dass die gleiche Menge an Hühnern in beiden Ställen sind. Dann habe ich mich dazu entschlossen, dass ich den alten Schweinestall, den ich da denn habe, den werde ich nicht ungenutzt lassen. Ich habe mich dazu entschlossen, ich möchte mir dann wahrscheinlich auch noch ein paar Enten zulegen. Ich möchte den Enten so weit einen Gang ermöglichen, dass die zu den kleinen Seen hier können oder zu unseren alten Reisfeldern rüber können. Das muss ich mir nur dann überlegen, wie ich das realisieren kann. Das sollte aber eigentlich relativ einfach machbar sein. Dann werde ich mir einfach noch ein paar Enten dazulegen. Ja, dann kann ich auch noch Enteneier verkaufen, wenn ich das möchte. Und so, das ist einfach der Plan denn für die Zukunft hier, für meine kleine Farm. Weil ganz von den Tieren will ich mich einfach nicht trennen. Ich habe das gern, kümmere mich gern um die Tiere, habe die auch gern um mich rum. Und es macht mir einfach auch eine Riesenfreude. Das ist so der Plan, was ich hier mit meiner kleinen Farm denn in Zukunft noch vorhabe. I get too drunk and too scared and lie to you. If only you knew I would die. Jetzt habe ich noch die Sprenklerköpfe oder die Tröpfchenbewässerung an den Durienbäumen noch ausgetauscht. Wollte ich ja noch endlich mal tun, weil die anderen Köpfe zu stark waren, die ich da hatte. Ich zeige euch mal die Köpfe, die ich vorher hatte. Das waren die Köpfe, die ich vorher hatte. Und da kam einfach ein zu starker Strahl da vorne raus. Jetzt habe ich einen Kopf montiert, den ich einstellen kann. Ich habe jetzt schon mal das Wasser laufen lassen. Ich werde jetzt da wirklich nur ganz wenig einstellen für die Durienbäume. Habe das auch dieses Mal mit der Schere gemacht, um die Rohrleitung zu trennen. Also ich habe die Schere, die Rohrschere, habe sie Gott sei Dank beim Garageaufräumen wieder gefunden. Da seht ihr jetzt, das ist auch noch zu stark für die Durien. Da werde ich jetzt eben an der Einstellschraube das eben noch ganz wenig machen. Das reicht eigentlich schon aus für die Durien. Hier ist es eigentlich okay, was da an Wassermenge kommt. Da werde ich nicht mehr viel machen, vielleicht ein ganz klein wenig. Und dann ist das okay. Dann gehe ich jetzt noch nach vorne, repariere dann noch die Wasserleitung, die ich beschädigt habe, gestern beim Unkrautschneiden. Ja, da seht ihr jetzt die Stelle, die ich gestern ramponiert habe mit meiner Motorsense. Ich werde da jetzt also ein kleines Stück rausnehmen und dann einfach diesen Verbinder setzen und dann sollte das wieder dicht sein. Für die neuen Zuschauer, das ist so ein Weichmacher, der den Kunststoff weich macht. Und so kann man hier die Wasserleitung dann verkleben. Funktioniert schnell und einfach. Sage ich mal so, in 5 Minuten ist es trocken. So, der Wasserhahn oder der Absperrhahn ist wieder aufgedreht, ist erledigt. Jetzt habe ich hier auch kein Leck mehr, das heißt, ich kann die Wasserleitung auflassen, ist die Wasserleitung wieder fix und ich kann da wieder arbeiten. Jetzt sehe ich gerade aber noch eine andere Stelle, wo es auch undicht ist. Das heißt, die werde da sicherlich noch mal ran müssen. Der Tag neigt sich nun hier zu Ende. Es waren 2 Tage, die wir hier auf der Farm verbracht haben oder einen halben Tag mit dem Schwiegervater vom Neffen zusammen. Ich 2 Tage, habe hier einiges geschafft, würde ich mal sagen. Auch wieder ohne Stress. Waren aber einfach ein paar Dinge, die ich jetzt auch schon lange vor mir hergeschoben habe, die jetzt auf der Farm endlich erledigt sind. Es gibt hier sicherlich noch die nächsten paar Tage oder die nächsten 1, 2 Wochen möchte ich hier auf jeden Fall noch das Stroh um die Kokosnusspalmen legen, auch noch um die gepflanzten Bäume, diese Fire Trees und die Durien, die möchte ich auch noch mit Stroh umlegen. Da kommt also noch was, auch da werde ich euch sicherlich wieder mitnehmen. Ich hoffe, dass euch dieses kurze Update von der Farm auch mal wieder gefallen hat.
Ihr habt gesehen, die Kokosnusspalmen sehen jetzt wieder wunderbar aus. Bin da wirklich stolz drauf. Das sieht jetzt wieder schön aus. Meine Hühner haben jetzt endlich wieder Licht im Stall am Abend. Die Wasserleitungen sind wieder repariert. Hier habe ich soweit jetzt alles erledigt, aber die Arbeit geht mir ganz sicherlich nicht aus. Ich habe auch schon wieder Arbeit zu Hause liegen. Ich habe gestern frisches Fleisch bekommen. Ich werde sicherlich jetzt demnächst das Video mal machen von der Wursterei, wie ich meine Nürnberger Rostbratwurst oder Bratwürste mache. Da seid also gespannt. Diese Woche wird es leider nicht reichen. Ich möchte mir da einfach ein bisschen Zeit nehmen und dann könnt ihr, denke ich, nächste Woche mein Video über die Nürnberger Bratwürste sehen. Ich würde mich natürlich wie immer freuen, wenn ihr dieses Video fleißig kommentiert, fleißig liked. Ihr dürft das Video gern teilen und für die neuen Zuschauer freue ich mich natürlich, wenn ihr meinen Kanal abonniert. Vergesst einfach nicht, die Glocke zu aktivieren, dann verpasst ihr kein Video von mir. Und jetzt wünsche ich euch allen, passt gut auf euch auf, bleibt gesund und dann sehen wir uns zum nächsten Mal wieder. Ich sage Tschüss, euer René aus Thailand. If only you knew I would die for you. One of us gotta say